Das Wetter ist auch eher, aber es ist noch trocken. Das wird was? Sollte nicht viel passieren. Lagerfeuer, Keramikbrand wie in der Steinzeit. Also ich glaube, das müsste dann eigentlich schon gebrannt sein. Kann ich mir nicht vorstellen, dass das nicht gebrannt ist. So ein großes Feuer haben wir bisher noch nicht gehabt. Wow. Wow! Ich glaube fast, ich hole den Gartenschlauch. Ich mach den mal an. Ich wollte eh auch gießen. Ich gieß mal. Wie legen wir jetzt nach? Finster ist und die Gelsen beißen. Ich bin so gespannt. Ich habe da jetzt Erde drüber geschaufelt, weil der Hals von der Regentropfenoller herausgestanden ist und ich nicht wollte, dass der viel schneller abkühlt als alles andere. Und jetzt können wir morgen buddeln. Das ist mal Archäologiespiel vom Feinsten. Zuerst töpfern wie die Steinzeitmenschen und dann auch noch buddeln wie die Archäologen. Nur gut. Die Nachtkerzen sind schon aufgegangen. Es kommt wahrscheinlich ein Gewitter und die ganzen Sachen werden wahrscheinlich über Nacht auch noch nass werden. Aber es sollte ja hoffentlich nichts machen, weil sie ja hoffentlich alle gebrannt sind. Ich bin gespannt. Ich bin so gespannt.
Und die Kohle glüht immer noch. Das ist alles, was rausgekommen ist bei meinen ersten Brennversuchen. Also nicht wirklich alles, weil der allererste Versuch als Teenager schon war, aber die ersten Versuche als Erwachsener. Also Versuch 2 sind die braunen Dinge und Versuch 1 sind die schwarzen Dinge. Ja, also, was haben wir da? Wir haben als allererstes die Regenbogenoller, Regentropfenoller. Die hat anscheinend recht gut funktioniert. Nicht sicher, ob sie da unten wirklich gebrannt ist, aber ich glaube fast schon. Ich glaube nicht mehr Wasser. Ja, lässt sich aber alles noch irgendwie abschauen. Ich fürchte, der Boden ist nicht gescheit verbrannt. Aber ich werde versuchen, dass man den noch ein zweites Mal nachbrennen kann. Ich will das ja lernen. Ich will ja nicht unbedingt jetzt auf Anhieb irgendwelche Kunstwerke produzieren, sondern ich will herausfinden, wie man gescheit töpfert, dass ich das auch anderen Leuten beibringen kann. Dazu müssen Dinge schief gehen. Das ärgert dann, aber das muss passieren. Also nächstes Mal lege ich sie hin und stelle sie nicht auf die Asche, sondern lege sie auf Blut und Holz. Also wir machen das nächstes Mal sowieso ein bisschen anders. Ich bin sowieso eine Spezialistin. Ich habe es geschafft, nicht nur beim Brennen Dinge zu zerbrechen, sondern vor dem Brennen habe ich schon eine Cookie zerbrochen, weil ich die Eierschale draufgestellt habe und das so rübertragen wollte, also was man mit gebrannten Sachen problemlos machen kann, aber bei ungebrannten Zeugs bricht drin. Habe ich gelernt. Und ich habe mir einen tollen Schaber hergestellt, kann ich aber trotzdem verwenden, um größere Gefäße glatt zu streichen, zu schaben. Und habe nachher dann, vorher gerade erst, habe ich testen müssen, wie hart der gebrannt ist, wie hart das ist. Und ja, ich glaube, der ist auch nicht so ganz, da kann man auch was abschaben. Das sollte man, glaube ich, nicht können. Aber wurscht, wir lernen das erst. Und vielleicht was gut, dass ich ihn zerbrochen habe, um eben das rauszufinden, dass man den noch immer zerschaben kann. Werde ich vielleicht auch noch einmal brennen, schauen wir mal. Das wäre eine Eierschale gewesen. Also ich habe die ganzen Sachen in dem Wissen getöpfert, dass sie mir wahrscheinlich zerbrechen werden. Die Schale war auch eher so ein Versuchsobjekt, aber die werde ich wieder zusammenkleben und das ist eine Eierschale. Die braucht Risse. Das wäre der Deckel von der Regentropfenoller. Den hat es leider bisschen zerrissen. Spannenderweise nicht das Teil, was ich raufgeklebt habe, sondern da. Keine Ahnung wieso. Das ist mir ein Rätsel. Das hätte ich nicht erwartet. Was ich auch nicht erwartet hätte, ist, dass davon noch so viel dran bleibt. Das ist mein vielarmiger, schwanzgesichtiger Alien. Der hatte da noch so 3 Federn und wie man sieht, also die eine Hand ist ihm vorher schon abgebrochen und ein Spitzel von der anderen Hand beim Brennen, da fehlt auch ein Spitzel. Aber ansonsten ist er ziemlich ganz geblieben. Ich meine, hey, dafür, dass der so filigran ist, hätte ich nicht erwartet.
Was ich auch nicht erwartet hätte, ist, dass die Sachen vom Aaron springen, weil die eigentlich so klein und kompakt sind, dass ich erwartet hätte, dass die das überleben. Aber was ich jetzt an den Scherben erkennen kann, ist, dass die wirklich anscheinend nicht besonders gut zusammengesetzt, zusammengeknetet haben, beziehungsweise da scheint er einen Hohlraum eingebaut zu haben, das war auf so einem Fuß befestigt. Und der Hohlraum, der war wohl nicht unbedingt der Hammer. Das hat's gestützt. Schade, der Turm war voll nett. Von der großen Schachfigur habe ich nur den Fuß, und da war auch ein Hohlraum drin. Irgendwie hat er anscheinend Hohlräume gern reingemacht. Da war ein Fuß, also den Kopf findet man nicht mehr, die Kugel. Das tut mir auch sehr leid, das wäre ein Penisfigürchen gewesen. Das hat witzig ausgeschaut. Der Pimmel ist weg. Aber die Eier sind noch da. Die kleine Schachfigur scheint ganz geblieben zu sein. Außer die hatte auch einen Fuß, aber das weiß ich nicht. Aber das ist lieb. Und nur schade, dass der Kopf von der Großen weg ist, weil der hat einen ursüßen Flickkopf. Und das sind die Sachen, die ich beim letzten Mal, die habe ich bei Login in der Kreativgruppe gemacht, auch im Gedanken daran, dass es das vielleicht zerreißen wird, weil da habe ich nur noch die Erinnerung an das Steinzeittöpfern vor über 20 Jahren gehabt, fast 30. Aber das ist ganz gut gewesen. Ich werde das wahrscheinlich wieder eher so wie beim zweiten Mal machen eben. Da habe ich es rundherum aufgereiht, schön trocknen lassen, immer die näher reingeschoben und dann irgendwann Feuer drüber gemacht. Da geht nichts weg. Ja, bei dem Totenschädel war es klar, dass der brechen wird, weil ich den irgendwie in der Sommerhitze hatte keine wirkliche Lust, da groß herumzuscheißen und habe den halt nicht gut befestigt. Und da ein Stückchen ist auch noch abgebrochen. Aber macht nichts. Irgendwann, wenn ich keinen Bock mehr habe, mir die anzugucken, die Sachen, und welche Sicht, werde ich sie malen und werde dann mit dem Ton schon notieren. Aber jetzt, was ich wirklich geil finde, ist diese Farbgebung da bei der Eierschale, da drinnen vor allem auch, das ist so schön. Machen wir dann noch einen Nachschlag. Das ist geil, das macht pur Spaß. Also mir ist das meiste zerbrochen und zum Teil nicht gescheit gebrannt, aber ich kann es wirklich nur jedem empfehlen. Es ist voll interessant, lustig. Es ist entspannend, das Töpfern, man kann sich schön vertiefen und dann gibt es Action beim Brennen. Also, wer Feuer liebt sowieso, also kann es jedem empfehlen.